sind auf dem Betrieb von der Susanne Kech und Joe Speed. Ein toller Weidebetrieb, der bezüglich Weidemanagement sehr stark ist. Wir haben einen Vollweidebetrieb mit saisonaler Abkalbung. Wir haben einen Herde Kiwi-Cross auf gut 30 Hektaren. Wir wollen euch in diesem Video zeigen, wie wir weiden, wie wir die Weide führen, dass die Kühe möglichst gutes Gras haben über die ganze Saison. Also unser System funktioniert folgendermaßen: Unsere Kühe kalbern im Februar, März ab. Und sobald es Bedingungen erlauben, fangen wir auch an zu weiden. Meistens ist das anfangs März. Dann ist es meistens nur einen halben Tag. Und nachher, je nach Wachstum kann man das laufend steigern, bis die Kühe nachher Anfang April Tag und Nacht draussen fressen können und gleich nachher nur noch sich von Weiden ernähren, ohne Ergänzungsfütterung. Also wir sind hier auf einer von unseren 30 Weiden, weil wir haben nämlich eine Umtriebsweide. Die Umtriebsweide hat eigentlich zum Ziel, dass man alltag oder alle paar Tage frisches Gras gibt und nachher weitergeht und das Gras, das abgeweidet ist, eine entsprechende Ruhezeit hat. Und die Ruhezeit die hängt nachher ein bisschen ab vom Graswachstum. Während der Vegetation geht man von rund 3 Wochen aus, aber es ist klar, wir wollen nicht irgendwie nach Tagen und Stunden arbeiten, sondern wirklich spezifisch auf das Graswachstum. Und dass wir das machen können, laufen wir einmal pro Woche über die Weide, messen das Gras. Dann können wir rasch identifizieren, auf welchen Weiden das Gras vielleicht schon zu lang ist. Und das sind die Weiden, die man überspringen und wegkonservieren. Dass man gerne in eine Weide kommt, wo das Gras wirklich so ist, dass die Kühe am besten fressen. Die Gräser machen im Prinzip, also vor allem das englische Reihgras, die machen gerne 3 Blätter. Und wenn das 4. rauskommt, dann tut das erste eigentlich anfangen zu verwelken und sich zersetzen. Und zersetztes Pflanzenmaterial möchte man möglichst nicht in seinen Weiden haben. Also sollte man das Gras weiden, bevor der Zersetzungsprozess anfängt. Das heisst im 3-Blatt-Stadium. Das ist ein Raising Plate Meter, mit dem messen wir das Gras. Das hat hier so eine Stange, die in halbe Zentimeter unterteilt ist und hier unten eine Platte. Und je nachdem, wie viel Gras es hat, gibt die Platte Widerstand und mit dem Gestänge wird die Grashöhe gemessen, also geschätzt. Die Werte, die ich hier für jede Weide einmal pro Woche erhebe, die kann ich nachher in einem Programm eingeben. Es ist ein irisches Programm. Und das hilft mir dann auch ausrechnen, wie das Grasangebot ist, ob allenfalls ein Überschuss oder ein Mangel an Gras herum ist. Und das Ziel von allem ist, auch wenn man nicht mit solchen Tools arbeiten würde, aber das Ziel ist eigentlich, dass man sich nicht überborden von Gras, dass man nicht zu viel hat, das nachher zu alt wird und nicht mehr schmackhaft ist, nicht mehr gut gefressen wird. Weil wir möchten ja eben, dass die Kühe möglichst fressen, möglichst keine Reste machen. Jetzt haben wir hier absolute Profis gesehen im Grasmanagement. Susanne und Joe sind vielleicht die Besten im Grasmanagement, die ich jetzt persönlich kenne. Man könnte das vielleicht auch ein bisschen reduzieren zum Anfang, dass man sich bei den Gummistiefeln einen Strich drauf macht. Auf dieser Höhe gehe ich rein und auf dieser Höhe unten gehe ich wieder raus. Das wäre eigentlich eine vereinfachte Form von dem, was Sie hier machen. Die Koppeln sind für unsere gut 60 Kühe so zwischen 45 und 70 Jahren, halt je nachdem, wie es von der Parzellierung möglich ist. Und darum muss man auch alltag flexibel zäunen, schauen, wie ist das Angebot und sich halt dort adaptieren und halt mit dem Zaunrollen arbeiten, für dass die Portion möglichst dem Bedarf entspricht. Es braucht halt ein bisschen Zaunarbeit. Das muss man zugeben. Den Aufwand gibt es, aber es ist eigentlich eine schöne Arbeit und ist alles in allem nicht so eine Sache.
Für uns ist auch ein wichtiger Punkt, für dass man durch das ganze Jahr durch eine gute Grasqualität hat, ist, dass man dem Gras auch vertraut. Dass man nicht das Gefühl hat, wir müssen noch etwas ergänzen. Wir brauchen zum Beispiel kein Kraftfutter mehr, schon seit mehreren Jahren. Und unsere Erfahrung ist eigentlich so, je weniger dass man den Krüpfen geben muss, desto besser fressen die Kühe das Weidegras fort, desto weniger Reste hat es, desto weniger altes Material und desto besser wird auch der nächste Aufwuchs. Also es ist eigentlich wie das Gegenteil eines Teufelskreises, wenn man es so machen kann. Also gutes Gras hilft, gutes Gras machen zu wachsen. Und Ergänzungsfütterung ist dort eben ein Handicap. Und ein Punkt, der uns hilft bei dem, ist auch, dass wir wirklich eine Genetik haben, die gemacht ist, für Weidegras zu fressen. Die Rassen, die wir hier haben, das sind Kiwi Cross. Das heisst, das ist eigentlich eine Kreuzung von neuseeländischem Jersey und Holstein. Die Neuseeländer, die Kiwi Cross, die können gut ohne Kraftfutter auskommen. Die behalten die Körperkondition gut und die haben auch wirklich den Drive zum Gras fressen und zum Gras fressen. Ja, das ist ein wichtiger Punkt in dem Gefüge, wo das ganze Weidemanagement ist, dass eben auch die Kühe dazu passen. Die Milchleistung von unserer Herde ist bei etwa 6300 kg mit recht guten Gehalten, weil wir ja hier Jersey-Blut drin, 4,7 Fett und 3,7 Eiweiß. Und es gibt nachher energiekorrigierte Milchleistung, die bei etwa 6700, 6800 kg ist. Den Vollweidebetrieb oder das saisonale Abkalbern machen wir seit 20 Jahren. Ursprünglich waren wir fasziniert vom Low-Cost-System, dass man auch mit weniger Leistung, aber dafür mit viel Weiden kann ein gutes Einkommen erreichen und dazu eigentlich auch noch recht arbeitswirtschaftlich gut abschneiden. Und seit gut 10 Jahren machen wir jetzt Bio und das ist sehr kompatibel. Wir haben eigentlich, als wir einmal umgestellt haben, haben wir uns gefragt, wieso haben wir nicht schon viel länger Bio gemacht, und es passt wirklich sehr gut zusammen. Zwei Sachen, die man ein bisschen im Auge haben muss, gerade im Frühling und auch wieder im Herbst, ist einerseits das Blähen. Wenn man weiss, dass das Gras rasch gewachsen ist und besonders verdaulich ist es ratsam, wenn man die Kühe etwa 1,5 bis 2 Stunden nach dem Austrieb in der Umtriebsweide kontrollieren. Das andere, was wichtig ist die Magnesiumversorgung, gerade im Frühling und allenfalls auch im Herbst wieder. Wenn es um Weiden geht, sollte man eigentlich auch schon mit den Kälbchen anfangen, weil was Hänschen nicht lernt, lernt Hans nimmer mehr. Die Aufzuchtkälbchen, die sind vom Februar und wir gewinnen die eigentlich auch rasch an die Weide gewannen. Die sind eigentlich auch schon seit Anfang März können die durch den Tag auf die Weide. Es ist einfach wichtig im Laufe der Saison, dass man das Auge auf Parasiten wirft, schaut, wie es ihnen geht. Allenfalls bewegen wir es und auch Kotproben nehmen, um zu schauen, ob man etwas machen gegen die Würmer. Wir behalten sie hier, bis sie abgedrängt sind, etwa so Mitte Mai. Und dann kommen sie zum Aufzüchter ins Berggebiet. Das ist unser Weideunterstand für die Kälbchen. Das ist ein super Wohl hier und warum ich besonders noch Freude habe daran, sobald sie nachher 100% auf der Weide sind, pflanze ich hier Tomaten, Auberginen, Peperoni pflanzen und die kommen super. Ganz wichtig für eine gute Weideproduktion finde ich, ist, dass man sich gut einrichtet. Was man ganz sicher machen muss bei einer intensiven Umtriebsweide ist etwas investieren in gute Triebwege. Zweitens muss man etwas investieren in gutes Zaumaterial. Das lohnt sich, dann macht das Zaunen auch Freude. Und dann muss man auch etwas investieren ins Management, Graswachstumsmessungen, dass man ein bisschen das Auge schulen kann. Noch etwas ganz Zentrales finde ich der Austausch
dass man sich mit Berufskollegen austauscht, dass man sich weiterbildet, dass man stetig wieder einen Schritt weiterkommt im eigenen System und ein Netzwerk hat. Ich glaube, das sind zentrale Erfolgsfaktoren. BioSuisse bietet über das Beratungsangebot ProBio die Weidevisiten, aber auch Arbeitskreise an, wo Betriebsleiter von Betrieben wie jetzt von Susanne und Joss lernen können und ihr eigenes System, ihr eigenes Weidemanagement verbessern können. Etwas, was mich gerne wieder fasziniert und mir Freude macht, ist die magische Beziehung vom Boden, vom Gras, von der Kuh. Das Gleichgewicht, das sich hier etabliert, wenn man nicht mal ein bisschen Rechnung trägt, gerade mit dem Management, wenn man das Graswachstum verfolgt und die richtigen Schritte macht mit Wegkonservieren. So macht das Weiden wirklich Freude, die Kühe machen Freude, das Gras macht Freude, der Beruf macht Freude.